Hallo und herzlich willkommen zu meinen 50 Facts about me. Ja, dann fangen wir doch schon mal an. Fakt Nummer 1, ich heiße Nathalie. Fakt Nummer 2, ich bin vergeben seit über einem Jahr. Fakt Nummer 3, ich liebe Tiere. Fakt Nummer 4, ich hätte eigentlich dunklere Haare, also hier, diese sind jetzt blond und eigentlich hätte ich plus Simons diese Haarfarbe, also ein bisschen bräuner. Fakt 5, ich habe 10 Haustiere, also so Seidenhühner und Zwergenhasen. Keine Ahnung, ob ihr diese Rasse kennt, aber ja. Fakt 6, mein Zimmer ist wirklich violett, also vielleicht seht ihr das irgendwo im Hintergrund, keine Ahnung. Und sonst kann ich mal eine Roomtour machen, ihr könnt mir das gerne in die Kommentare schreiben. Oder einfach einen Daumen nach hoch. Nach oben. Fakt 7, ich habe zwei kleine Geschwister, einen Bruder und eine Schwester. Fakt 8, ich bin 14 Jahre alt. Fakt 9, ich bin Schweizerin, also ich komme aus der Schweiz. Fakt 10, in meinem Zimmer hängt eine Disco-Kugel. Vielleicht seht ihr die hier. Fakt 11, ich liebe es zu tanzen. Also ich gehe auch ins Tanzen, seit 2 Jahren jetzt. Fakt 12, ich habe mir mal den kleinen Finger gebrochen, also den hier. Fakt 13, ich kann keinen Tag nicht singen. Schon wenn auf den Hausaufgaben singe ich einfach die ganze Zeit. Fakt 14, ich liebe Katzen, auch wenn ich keine habe. Fakt 15, mein Kindheitstraumberuf war schon immer Kindergärtnerin. Ich weiß nicht, ob ich heute noch werden will, aber naja. Fakt 16, ich kann essen, so viel ich will, und ich werde einfach nicht dick. Naja, jetzt zumindest noch nicht. Vielleicht ändert sich ja dieses noch. Fakt 17, ich hatte mal eine Zahnspange. Und ja, das sieht jetzt so aus. Fakt 18, ich liebe es zu zeichnen. Ja, ich kann euch jetzt mal eine Zeichnung von mir zeigen. Das ist jetzt, ich habe mein Handy gemalt. Vielleicht seht ihr es. Fakt 19, ich war mal in Ballett. Also ich hatte jetzt 2 Jahre Tanzen und vorher noch, keine Ahnung, 3 Jahre Ballett. Fakt 20, ich besitze ein pinkes Motorfahrrad. Naja, mit 14 Jahren kann man die Prüfung machen und ja. Fakt 21, ich hasse Geometrie. Ich weiß nicht wieso, aber Mathe habe ich einfach ein bisschen lieber. Aber ist auch nicht so das beste Fach. Fakt 22, mein Hausaufgabenheft ist voller Herzen. Ich weiß nicht wieso. Beim Hausaufgaben schreiben wir immer langweilig, weil die so lange erklärt. Fakt 23, ich war mal an einem One Direction Konzert. Ich war mal so ein Fan von One Direction und ich weiß auch nicht. Zu meinem Geburtstag habe ich dieses Ticket von meinen Eltern bekommen. Fakt 24, ich habe ein wenig Höhenangst. Also jetzt nicht so, dass ich 2 Meter hoch und schon schwindelig wird. Einfach ein bisschen. Fakt 25, ich war mal in einem Zeitungsartikel und in einer Werbung. Wahrscheinlich habt ihr das jetzt nicht mitbekommen, da ich ja Schweizerin bin und dieses nur in der Schweiz stattgefunden hat. Fakt 26, ich konnte mal Blockflöte und Querflöte spielen. Also Blockflöte kann ich vielleicht jetzt noch, Querflöte da eher nicht mehr so. Fakt 27, ich wollte schon immer lange Haare und ja, meine sind jetzt nicht so lang, aber naja, das war schon immer mein Traum. Fakt 28, ich konnte mal jodeln, das kann ich nicht mehr, seit ich eine Zahnspange hatte. Fakt 29, ich will mal nach New York mit einer Freundin oder Familie, geht auch, keine Ahnung. Das finde ich einfach so eine coole Stadt. Fakt 30, im Hasenstall hat es so süße Mäuse. Also der ist hier unten, darum habe ich jetzt... Die sind so klein, grau und so süß. Naja, man möchte die am liebsten halten. Die sind so süß, das glaubt ihr mir gar nicht. Fakt 31, ich schlage mich immer an oder ich falle um. Ich kann in keinen Raum gehen, wo ich mich anschlage oder irgendwo. Ich bin auch schon im Schulzimmer auf die Fresse gefallen. Fakt 32, ich bin jetzt in der 8. Klasse. Fakt 33, ich liebe Cola. Fakt 34, ich habe schräge Finger. Das habe ich von meiner Mutter geerbt, vielleicht seht ihr das, die sind nicht so. Fakt 35, Montag ist mein Lieblingsschultag. Ich weiß, so viele Leute hassen den Montag, aber das ist einfach mein Lieblingsschultag, auch von den Fächern her. Fakt 36, ich habe ein iPhone 5S, das habe ich auch schon auf dem Foto, auf der Zeichnung gezeigt. Fakt 37, ich habe am 20. Mai Geburtstag. Wow. Fakt 38, ich bin gerade in meinem Zimmer, das habe ich euch schon mal gesagt, das ist wie gesagt violett. Fakt 39, ich habe noch nie geraucht und ich werde es auch bis 20 nie machen, da ich eine Wette mit meinen Eltern habe. Fakt 40, ich weiß nicht, viele haben ein schlechtes Verhältnis zu ihrer Mutter oder verheimlichen viel, aber ich komme gut aus mit meiner Mutter und sie versteht mich auch richtig gut. Fakt 41, wir hatten mal Meerschweinchen, 3, und die sind dann alle gestorben. Fakt 42, ich habe die Schuhgröße 37, 38. Fakt 43, ich bin 1,65 Meter groß. Fakt 44, ich war mal ein Fan von Schneetigern. Also mein ganzes Zimmer war mit Plakaten und Kuscheltieren einfach alles voll mit Schneetigern. Fakt 45, wir haben ein Haus und zwar keine Wohnung, einfach ein Haus. Fakt 46, meine Lieblingszahl ist 18. Fakt 47, ich komme nicht ohne Uhr raus. Und wenn ich sie nicht anhabe, dann schaue ich einfach immer so. Das ist manchmal ein bisschen peinlich. Fakt 48, ich liebe die Marke Nike, also ich habe viele Schuhe von Nike. Ich habe jetzt gerade Nikes an, auch wenn ich in meinem Zimmer bin. Keine Ahnung wieso. Fakt 49, ich freue mich, mal eine Familie zu haben, eine Zukunft zu bilden. Und jetzt zum letzten Fakt 50, ich liebe meine Kreativität. Ich werde auch viel dafür komplimentiert, falls es das Wort überhaupt gibt. Ja, das war's jetzt auch schon mit meinem Video. Ich hoffe, ihr habt ein bisschen über mich kennengelernt und naja, ich hoffe, ihr gebt diesem Video einen Daumen nach oben und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Auch wenn ich so viele Sprachfehler hatte.